Bei Twitch darf man doch Lagerfeuer zeigen. Twitch noch was steht. Leute, Lagerfeuer! Ich glaube, 18 Jahre. Vor allem, wo ist mein Chat eigentlich, wenn er da ist? Keine Ahnung. Soll ich das auch Handy halten? Wenn es geht. Danke. Alter, das ist gut. Die Flamme muss so bleiben, da habe ich gutes Licht. Ja, Leute, wir haben gerade gegrillt auf jeden Fall und Marshmallows gemacht und jetzt chillen wir hier noch ein bisschen, werden gleich eins möseln und dann, ja, chillen wir beim Feuer. Die ganze Zeit beim Feuer chillen. Ja, auch wenn gerade keiner drin ist, juckt mich nicht. Das Video wird danach zu sehen sein auf meinem Account, deswegen sag ich das. Ja. Mal schön irgendjemand. Nein. Stopp. Machst du Stopp? Das ist nass. Keine Ahnung. War voll überfordert. Ja. Kein Ding. Wo sind die ganzen Leute und wo ist mein Lichtchen? Das war ja mal Anfang, oder? Du musst das ja auch mal lassen. Das ist ja anfängt, dann geht's los. Na, du musst die Stöcke immer so weiter rüberlegen. Und dann musst du warten. Ihr habt dann noch. Feuer ist eigentlich so einfach zu behandeln. Einfach mit unserer Luft. Hier. Ist übrigens. Ist doch ein guter Kopf. Ah, Handy auf, keine Ahnung. Ich muss stehen. Hallöchen. Boah, ich muss erst mal checken, wie ich hier den Chat finde. Hier ist der Chat, okay. Keine Ahnung. Ich bin überfordert. Soll ich mein Handy für schräg oder für so halten? Ich glaube, für so ist besser. Lass es doch. Ja, okay. Es wird jetzt aber kein langer Stream. Ich habe nur noch 10%, Leute. Das wird nix. Aber ein bisschen. Geht dir Werbung auf die Nerven? Willst Ja. du in Ruhe deine Musik hören? Mit einem Soundcloud Go-Up kannst du das werbefrei und offline. Wo hab ich Bei denn meinen Soundcloud Chat? findest du mehr Tracks als auf jeder anderen Streaming-Plattform. Und dazu profitieren Ist das unabhängige besser Künstler so oder direkt wenn ich von das deinem hinlege, Album, also weil du so für jeden für deiner schräg? Melde dich Ups. noch heute bei Soundcloud So, habt ihr Go. Feuer? Haha, haben wir großes Feuer hier? Aber damit sind wir nicht, nee, man nicht ein Feuer. Ich weiß jetzt nicht. Zu Risiken und Nebenwirkungen lesen Sie die Genau. Packungsbeilage und fragen Sie Ihren Arzt oder Apotheker. Packen Lesensbeilage. Frage ist nach. Ich bin müde, Boss. Ich glaube, ich müsste den Chat aber auf jeden Fall sehen, Leute. Einfach mal was reinschreiben, damit ich sehen kann. Am meisten Leute bin ich Menschen zu sehen, die hässlich zueinander sind. Der Schmerz auf der Welt und das viele Leid, das macht mich sehr müde. Es gibt zu viele. Alter, scheiße. Leute, das ist so ein ganz anderer Stream, aber ja, ist halt in Real Life gerade bei mir. Los, mache Feuer. Ich weiß bloß nicht, ob irgendjemand schon was im Chat reingeschrieben hat. Ich glaube, ich würde in der Wildnis nicht erfrieren wieder. Feuer machen. Komme ich denn jetzt wieder zurück? Digga, Alter. Das klingt echt komisch, Alter.
Digga. Sorry, Leute. Das ist ein Audio gewesen, keine Ahnung von wem. Das kann Bekanntlichkeit sein. Ich hab mir das Feuer von vorne. Ja, Mann, das ist spannend. Das ist so entspannt gerade. Digga, Andi, beste Leben gerade, ich höre. Mir ist so egal gerade. Zieh dann an runter, du dann lang. Übel nachgedacht. Oh, zu viel. Oh mein Gott. Zu viel. Ich brauche wieder weg. Leute, wir brauchen 172 Follower, dann sind wir 200. 200. Dann kommt zu mir, ihr seht. Nee, brauchen wir ja. Aber ich mach die Gedanken. Zieht dir Stöcke zusammen und trotzdem. Nein, diese hier wegen Stöcke. Ich glaube, jetzt geht's los. Ich brauch Geld für How are you doing? I'm sitting outside and make a fire. A fire to make marshmallows. But I eating marshmallows. So I don't eat more marshmallows. I have to chill. Yes. Ach man. Ich sitze hier in übelsten komischen Stellen, Digga. Wie ich da sitze, als würde ich hier hinpissen, Alter. Ich glaub's nicht. Scheiße, aber es ist bequem. Ich kann nicht anders hier sitzen, Alter. Das geht nicht. Na, Andi fühlt mich. Geil. Okay, du aber auch. Geil. Ich war kurz am Anfang so, aber ich kann nicht mehr. Ja, es tut mittlerweile echt weh. Alter, chill mal hier. Voll in deine Karte, ja. I'm sorry. Aber das Fieber ist nach dem Clown. Leute, ich teile gleich mal kurz meinen Stream, wenn ich das hinbekomme. Ich muss bloß gucken erstmal, wie ich das hinbekomme. Ach, hier ist mein Chat. Ach so. Das ist geil. Aber wie teile ich jetzt mein Live? Habt ihr das gehört? Hier kann ich teilen. Ja, okay, chill. So. Hast mein Herz angekommen. Zerstört. Das war mir jetzt zu viel Rauch langsam. So. Hab's jetzt mal bei WhatsApp Willst du in geteilt. Ruhe deine Musik hören? Oh ja, Oder jetzt geht's Soundcloud los Go hier. Up? Kannst Oh, du jetzt das habe ich gutes Licht. Jetzt habe ich sehr gutes Licht. Ich brauche noch wegen der Findest du mehr Tracks als auf jeder anderen Streaming. Ja, schade. Dazu profitieren unabhängige Oh, mehr Künstler Pappe. direkt Aua, von aua, deinen Arbeiten, Ah, meine Beine. mehr Geld bekommen. Alter, Scheiße. Kann ich dein Handy haben? Hallo? Ja, kann ich Licht machen. Also für mich. Das Lagerfeuerlicht nicht gut. Ich suche Pappe. So. Wen gehört denn hier die Gabel? Braucht ihr die noch? Hier ist noch Pappe. So. Wir müssen jetzt erstmal kurz gucken, ne? Ich glaube, ich finde aber keine andere. Keine Ahnung. Egal. Schlauer, die Pappe unter dem Holz. Das schmilzt jetzt
jetzt auf dem Holz. Ja, Leute, Lagerfeuer am Start. Ja, schon genau Ich will das Lagerfeuer mal zeigen. Ist das schlimm, wenn du drinne bist? Weil wenn ja, dann müsstest du kurz rutschen. Mein Arsch schwärmen. Nee. Ey Mann, das geht mir gerade voll auf den Sack. Wieso geht denn das die ganze Zeit aus? Digga, das ist so halt kalt gewesen wegen dem Boden. So. So, okay. Lagerfeuer. Wo ist Lagerfeuer? Lagerfeuer ist da. Ja, Mann. Man kann ja nicht mal zoomen. Schade. Den Rauch so ins Gesicht zu bekommen. ist nicht Schade. Ja. Soll ich wieder hier rüber? Kein Ding. Oh. Ja, Leute, sorry dafür, dass hier die Kameraführung so schlecht ist. Manchmal so, manchmal so. Passiert. Hast du gehört? Wer ist da? Ey, wie entspannt. Das ist voll entspannt. Doch. Oh Mann. Alter, Leute, die Flamme, die ist übelst groß. Alter! Crazy Flamme. Seid ihr ehrlich, wer würde jetzt auch gerne mit dir so chillen, Alter? Das wäre schon krass. Also, das Feeling. Alter, ich kann wohl nicht immer so auf einem Bein sitzen, das geht nicht. Auf jeden Fall schön raus. Ja. Wer guckt mir eigentlich gerade zu? Who's looking me? Bitte schneid sie auf. Wir haben es einfach schon 22:32 Uhr, Leute, und mein Akku sagt 5%. Okay. Also bei 2% macht es aus. Hast du Landefahrt mit? Ja. Die Flamme ist voll groß, Leute. Toni, du? Aua. Ah, kennt ihr das, wenn es so hockt, Leute, und das dann immer so wehtut, wenn ihr aufsteht? Ich brauche mein Trinken. Ich muss erst was trinken. Das geht nicht. Warum ist Anthony auch in meine volle Kreide? Leute, das ist Musik. Das ist Musik.
Ist auch so ein loster Stream, Leute. Also bin ich lost. Spaß. So. Ich hab das. Ah, Leute. Wie viel Prozent? Ich habe 3 Leute. 1% habe ich noch. Dann muss ich erstmal raus. Aber auf solche Streams könnt ihr euch in Zukunft auch einstellen, auch längere. Es dauert zwar erstmal so, weil man muss ja immer so ein bisschen was machen, damit man auch nicht langweilig ist so. Genau. Immer noch 3%. Ich muss immer so gucken, weil ich sehe mein Handy ab und nicht. Ist auf jeden Fall anstrengend, das Handy so zu halten, das kann ich sagen. Immer noch 3. Leute, die Flamme, Alter, guckt euch die Flamme an, die ist krank, Alter, was ist das? Die ist crazy. Die ist crazy, Alter. Ah, hier ist schön warm dafür. Ist eigentlich kalt, Leute, aber jetzt ist schön warm. Ja, ich habe leider 2%. Oh Mann, kommt mal noch bis 1%. Bis 1%, dann muss ich wirklich ausmachen, Leute. Danach brauche ich mein Handy nicht mehr. Die sind alle lebensmüde, ich sag's euch. Prozent, Mann. Ja, naja, dann sag ich jetzt langsam schon mal Tschüss. Ich mache jetzt einfach schon aus. Ja, ihr seht das wahrscheinlich danach irgendwann. Irgendwann kommen nochmal solche Videos, Streams in Real-Life-Streams. Könnt ihr gespannt drauf sein und jetzt erstmal ciao.